used it and I'm done. My feet to rest, the hustle's gone. Sitting on a fence, my legs in swing. Take off my shoes, get up and sing. Get up and sing. My month to tumble, days in rows. The rhythm beats, the sunlight glows. Sitting on a roof with my legs crossed, take off my shirt, get it off your chest, get things off your chest. Everything is in color, Polaroid. Everything is in color, Polaroid. Everything is in color, Polaroid. Meine Damen und Herren, ich stehe jetzt hier seit 10 Jahren und ich warte auf ein Zeichen von Troja. Nichts? Gut, dann bitte ich jetzt die Götter um Erlösung dieser Mühen der langen Jahreswache, die ich, lagernd hier im Dach des Hauses, wie ein Wächterhund der stillen Sterne Nachtverkehr mit angesehen, die den Menschen Winter bringen und Sommerszeit. Wieder nichts. Und wieder spähe ich nach des Flammenzeichens Schein, dem Strahl des Feuers, der Kunde bringt von Troja und Siegesnachricht. Endlich! Super! Klasse! Sieg! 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 Sei mir gegrüßt, Licht der Nacht! Taghelle Lust wächst du in mir, erwächst hier weit und breit Festchorgesänge, diesem Glück zum Danke weit. Und jetzt gehe ich zu Klytämnestra. Agamemnons Gattin will ich es laut verkündigen, dass sie ihr Lager schnell verlasse und mit dem freudenhellsten Jubel diesem Feuerschein entgegenjauchze, da Troja ja gefallen ist, wie dieser helle Schein es dort erzählt. Dann will ich meines Fürsten liebe Hand des Heimgekehrten schütteln mit dieser Hand. Vom anderen schweig ich, mir verschließt ein golden Schloss den Mund. Dies Haus hier, wenn es sprechen könnte, könnt's ihm am besten erzählen. Denn dem, der es weiß, mit dem bespreche ich's gern. Und der, der nichts weiß, dem schweig ich gern. Wir sehen uns. Zeus den Brüdern gesandt gegen Troja, um die viel begehrte
Zauber beschwört, nicht Tränen vertrieben in den rasenden Zorn der unerbittlichen Götter. Doch wir, kraftlos mit gealtertem Leib, ruhmlos zurückgelassen beim Auszug des Heeres. Auch wir, heranwachsende Kinder, ruhmlos zurückgelassen beim Aufbruch der Schiffe. Wir blieben daheim. Wir blieben daheim. Meine lieben Bürger, Hamburger und Cheeseburger. Mit Chattal und Kaschik. Ja. Meine lieben Bürger. Bürger und Cheeseburger. No, finish. Was? Mach mal ein Chorba. Mit Chattal und Kaschik, ja. Mi deine Fjorden in Gruß aus den Bergen, so grüße ich holli mit Namen. Ich bin verbannt, aber ich beklage mich nicht. Noch habe ich die Freiheit jener, die der Wind aus dem Spinnengewebe losreißt und die 10 Meter über dem Boden schweben. Noch wiege ich nicht mehr als in Spinnenfarben und lebe von der Luft. Mir ist klar, dass das ein Glück ist und ich weiß es durchaus zu schätzen. Es gibt Menschen, die mit festen Bindungen geboren werden. Sie haben keine Wahl.
Sie werden auf den Weg gestoßen und am Ende ihres Weges erwartet sie ihre Tat. Sie laufen und ihre nackten Füße drücken sich tief in den Sand und schlagen sich an den Steinen blutig. Ich weiß, dass ich verbannt bin. Die Geräusche, die Gerüche, das Plätschern des Regens auf den Dächern, das Schimmern des Lichts, all das gleitet von meinem Körper ab. Ich weiß, dass es anderen gehört und dass ich es nicht zu meinen Erinnerungen machen kann. Aber nein, egal, noch bin ich frei. Und wie frei ich noch bin, dort unten hätte ich gelebt. Aber noch habe ich dort unten nichts zu suchen. Einen kleinen Augenblick bitte. Singen, wir wollen singen. Glückliche Fahrt, das Gute gelinge. Nicht mehr bang in die Zukunft sehen. Heiter im Schein der Opfer erhellt. Dies Hoffen vertreibt den geheim herzzernagenden Kummer. Dem Zeus im Gesang des Sieges zu preisen, alles Denkens Frieden ist's. Ihn, der uns zum ernsten Nachsinnen leitet, uns in Leid lernen lässt zu seiner Zeit. Er brachte den Menschen zum Denken, zum richtigen Denken. Er gab das Gesetz. Tun, leiden, lernen. Tun, leiden, lernen. Tun, leiden, lernen. Tun, leiden, lernen. Möge sich alles zum Guten wenden, wie sie es sich wünscht, Clytemnestra, der einzige Schutz unseres Landes. Tun, leiden, lernen. Also wenn Sie mich fragen, ja, ist hier in den letzten Jahren wenig getan worden, wenig gelitten und schon gar nichts gelernt. Ist doch wie auf einer Geburtstagsparty,
wo Sie morgens um 6:30 gar nicht mehr wissen, wer eigentlich Geburtstag hat. Was Sie im Hintergrund sehen, ist übrigens eine Opferung. Opferungen waren in der Antike sehr beliebt. Es gab noch kein Fernsehen, Fußball-Weltmeisterschaft war auch noch nicht erfunden. Ich sag mal so, die Opferung ist sozusagen der Grillabend der Antike. Warum jetzt allerdings hier geopfert wird, verstehe ich auch nicht. Ich verstehe aber vieles nicht, zum Beispiel mal eine Steuererklärung oder die letzte Strompreiserhöhung oder die nächste Strompreiserhöhung. Der Reihe nach. Alles fing damit an, dass Paris, der Trojanerprinz, Helena entführt hat. Hier, Klytämnestras Schwester, Elektras Tante. Wobei entführt ist eigentlich nicht das richtige Wort, weil eigentlich ist sie freiwillig mitgegangen. Wenn man Menelaos, also ihren Mann, hier, Klytämnestras Schwager, Elektras Onkel, damals gefragt hätte, du, wie ist deine Frau eigentlich so im Bett? Und er hätte ehrlich geantwortet, hätte er sagen müssen, du, die einen sagen so, die anderen so. Desperate Griechen Wives, das war's doch. Menelaos ruft Agamemnon an, seinen Schwager, ihren Mann, Elektras Vater, mein Kumpel, heult ihm die Ohren voll. Agamemnon findet super. Hey, Alter, sagt er. Wir haben mit den Trojanern sowieso noch ein Hühnchen zu rupfen. Haben wir endlich einen Vorwand, da einzumarschieren. Früher reichte da ein kleiner Eifersuchtsvorwand. Heute müssen schon ein paar Massenvernichtungswaffen sein. Tun, leiden, lernen. Gleiches hat des Griechenzugs älterer Führer Agamemnon kummervoll gedacht, als ruhmlos rastend pfadgehemmt das Griechenheer rückwärts die Brandung strömen sah. Das ganze Heer festlag, nicht aussegeln konnte. Mangel litt. Von Norden kamen da die Winde, aber leider die falsche Richtung. Rastlose Rasthunger, Müßiggang, trostlos lange in Säumnis welkend, schwand die blühende Jugend des Heeres schon dahin. Und als ein Mittel nun der Lösung, schlimmer für den Fürsten als ärgster Verzug, der Seher fand die Lösung, der Seher. Was rät der Seher seiner Familie, wenn ihm nichts einfällt? Na, opfern. Ich kann's aber einen Arzt, ja? Der hat immer, wenn ihm nichts einfiel, Einlagen verschrieben. Immer Einlagen. Rückenschmerzen, Einlagen. Kniebeschwerden, Einlagen. Schnupfen, Einlagen. Depressionen, Einlagen. Aber bei den Griechen, da hat das ja alles nichts genutzt. Einlagen, Einlagen, Einlagen. So war das damals. Agamemnon sagt, wir fahren dahin. Aber dann kam das mit dem Opfern. Rastlose Rast, Hunger, Müßiggang, trostlos immer noch in Säumnis welkend, schwand die blühende Jugend des Heeres schon dahin. Und als ein Mittel nun der Lösung, der Seher den Ausweg fand. Stellen Sie sich mal vor, Sie sind mit Ihrer Familie auf dem Weg in den Urlaub. Ja, 38 Kilometer Stau, schon bei Hof. Kurz hinter Zagreb, Motorschaden, Sie bleiben liegen. Da kommt ein Seher in der Gestalt eines kroatischen Automechanikers, der eine gewisse Ähnlichkeit mit Otto Rehagel hat und sagt ihnen, sie müssen opfern. Was opfern sie denn da? Und vor allen Dingen in welcher Reihenfolge? Hund, Katze, Ehefrau, Playmobil-Sammlung, zweimal Sportschau gucken, das reicht alles nicht aus hier. Die Griechen brauchten einen richtigen Wetterwechsel. Was opfert man da? Ein Lieblingskind. Zum Beispiel Iphigenie, hier, ihre Tochter. Elektras Schwester. Das ist ungefähr so, als würde der Dalai Lama auf einmal sagen, der Irakkrieg ist sofort zu Ende, wenn wir Paris Hilton opfern. Das wäre doch mal eine Maßnahme, oder? Und sie den Stab tief in den Sand stießen und selbst Tränen sie nicht hemmten. Da endlich sprach Agamemnon, der Ältere, sein Vater. Es ist ein hartes Los, nicht zu folgen dem Seher und hart, dass ich soll schlachten, mein Kind, meine Iphigenie, Glanz des Hauses. Kleinod, meinen besten Schatz am Altar, das Opferblut vergießen. Das Opferblut vergießen. Ja, und dann, er plustert sich auf. Was ist von Schmerzen frei? Soll ich das Heer verraten? Enttäuschen die Kampfgenossen? Das Volk und die Fürsten enttäuschen, dass sie das windstillende Sühnopfer fordern. Recht ist es und so sei es uns heilsam. Als er dem Joch so der Not sich beugte,
als er der unseligen Sinneswandlung nachdachte, der wenig Heiligen. Da begann er kühn, alles zu wagen. Denn so emporstachelt den Menschen ein erster Irrtum, den er begeht, Sinn verstört. Und sinnbetört trug es nun, sein Kind schlachten zu sehen. Für jenen weibstrafenden Krieg der Meerfahrt bräutlichen Toten. Weil das ist ungefähr so, als würden sie mit ihrem Kegelclub halb Antalya verwüsten, nur weil ihre Frau ein Verhältnis mit einem türkischen Masseur hat. Nicht ihr Jammern, nicht ihr Vater rufen, nicht ihre jungfräulich süße Gestalt erbarmte der Feldherrn frischen Mut. Der Vater sprach das Gebet und befahl den Dienern, sie hoch über den heiligen Blutstein niederzuhalten, gleich einer Ziege in das Gewand tief verhüllt, vorgebeugt, damit die Kehle zum Blutstein zeigt. Aktion, halte deine Hinrichtungsstätte sauber. Was dann geschah, sah ich nicht, sag ich nicht, war es ab 18. Doch nicht unerfüllt bleibt das Wort. Tun, leiden, lernen. Die Winde drehten, sie konnten weiterfahren. Auch ein blinder Seher findet mal ein Korn. Die Zukunft erfährt, wer sie erlebt. Königin, sprich! Clytemnestra, was ist? Was geschah? Auf wessen Bericht, auf welches Gerücht ist's, das du opferst? Sage mir, was du vermagst und du willst. Werde mir der Besorgnis Arzt. Freude! Freude! Ja, Freude! Freude, Freude, Freude! Freude! Freude, Freude, Freude! Na, mal ein bisschen Freude hier! Ein bisschen Freude hier! Freude, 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 Freude! Unsere Hoffnungen sind übertroffen. Die Achaier nahmen ein die Stadt des Priamos. Was sagst du? Ich verstehe dich nicht. Die Achaier nahmen ein die Stadt des Priamos. Spreche ich nicht deutlich? Troja ist in griechischer Hand! Troja ist gefallen! Ja! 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 Bist du sicher? Ja! Ja! Vielleicht hast du geträumt, ein Gerücht, ein haltloses Gerücht. Ich bin noch kein kleines Kind. Oder hältst du mich für ein kleines Kind? In dieser Nacht war's, welche diesen Tag gebar. Aus Troja ein Zeichen für mich von meinem Mann gesandt. Der Moment, Troja ist gefallen. Er auf dem Berg ein Feuer gemacht. Dann Feuerwechselpost von einem Brand zum anderen. Zack, zack, zack zum Hermesfels auf Lemnos. Imbros, Lemnos, Lesbos. Rüber bei die Ägäis, Thessaloniki. Die Thessaloniker und Thessaloniki entbrannten, entfanden neuen Schein. Messenischer Golf, Lakonischer Golf, Saronischer Golf, Golf von Korinth. Dann der flammenmächtiger Schweif über die Kykladen. Milos, Paros, Naxos, Patmos, Antiparos, Samos, Rhodos, Kolos, Kreta. Schön hier, aber die Rüstgeflamme nicht ermüdet. Weiter zum Peloponnes, Olymp, Delphi, Glut anschüren, via Marathon, directly nach Athen, auf die Akropolis und von Athen Hafen Piräus, hier zu uns nach Mykene, ergoss dies Feuer sich zu uns direkt vor unsere Haustür mit der Nachricht. Troja ist gefallen. Ja! Es ergreift mich! Freude! Sieg! Sieg! Yeah! Sieg! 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 Helgos, alter Grieche, schenk noch mal ein! Ja! Die Tische weinen, bis wie das Blut der Erde kommt. Und wenn ich dann traurig werde, liegt es daran, dass ich immer träume von Wein. Du musst verzeihen, griechischer Wein, und die altvertrauten Lieder stehen. Aus, los, aus, aus! Sag mal, sonst geht's euch aber gut. Ja, euch geht's gut. Ich glaub, wirrer, misstönender Schrei durchhallt die Stadt, Troja.
Gieß Essig und Öl in den gleichen Krug. Sie bleiben unvermischt, einander fremd. So zwiespältig klingen die Stimmen der Besiegten und der Sieger. Klar, zwiespältig wie ihr Schicksal. Die einen tief gebeugt bei den Leichen der erschlagenen Männer, der Geschwister und das Kind beim greisen Vater. Sie beklagen nimmermehr mit freier Kehle dies Geschick der Teuersten. Und die anderen unsere Nacht durchirrend. Hungermatte Gier hat sie verwildert, reihlos Reih und Glied, umher zerstreut. Sie plündern planlos, ohne Ordnung, hausen schon in den eroberten Palästen. Ja, für des freien Feldes Lagerplatz und kalten Tau ein guter Tausch. Die Glücklichen! Die ganze Nacht durchschlafen sie jetzt unbewacht. Aber ehren sie jetzt jenes Landes, jener Stadt, Troja, der besiegten Götter und der Göttertempel. Dann vielleicht erliegt der Sieger nicht dem eigenen Sieg. Doch reize nicht Begier zu früh das Heer, besiegt von schnöder Habsucht, mehr zu wollen, als es darf. Geschehe hinfort auch keine neue Freveltat. Von mir, von einer Frau habt das gehört. Das Gute siege, jedem Blick unzweifelhaft. Mit teuren Opfern hab ich solchen Wunsch erkauft. Was ist hier los? Er hat's vollbracht! Ja! Zeus! Uso für alle! Ja! Komm her! Was ist denn los, Mutti? Was machst du für schlechte Stimmung? Hier. Wir haben den Trojanern den Arsch aufgerissen, das ist ein Grund zum Feiern! Also Paris, der damals Gast im Haus des Menelaos, frech den gastlichen Tisch entweitert. Der Helena-Stahl, ihn traf Zeus' Geschoss. Wie Zeus zuschlägt, das hat Troja jetzt erfahren! Hier! Das ganze Geschlecht büßt für die Sünden der Väter, die ihre Häuser füllten, reich und über das Maß des Guten hinaus. Ich war der Mann, der im Unrecht lebt, wird ausgemerzt, beseitigt. So erging es Paris, der das Gastrecht brach und Helena stahl. Und nach Troja brachte sie, statt der Mitgift, den Untergang! Her! Ich will den Göttern singen meinen frohen Dank und opfern. Ist es das, was du willst? Helena! Dem Volk ließ sie kriegsrüstigen Lärm und Speergedräng, Schildesklang, Schiffsgeschrei am Strand. Nahm Verderben mit als Brautgeschenk. So floh sie durch die Pforte hin, verwegenes Wagen. Und es schrien laut, wehklagten laut ihres Hauses sehr. Spuren toter Liebe, weh euch! Und Menelaos, der Entehrte, der Verlassene, ihre leeren Augen fehlten ihm, aller Reiz Aphrodites war ihm entschwunden. Er sah Wahnbilder, so groß war das Leid im Königshaus. Und Mutti, jetzt ist Schluss mit der schlechten Stimmung. Es wird gefeiert. Genau. 2, 3, 4. Griechischer Wein, bist du wie das Blut von Troja? Komm, schenk ihn ein. Und wer hat gebracht? Wer hat gebracht? Aus! Weit größer wurde das Leid für uns alle. Überall, wo von griechischer Erde Männer und Frauen aufbrachen, zog Trauer ein in die Häuser und Herzen. Waffen und Asche kehrte zurück in die Häuser. Urnen und keine Menschen. Die Totenklagen preisen den einen, wie gut er kämpfte. Den anderen, wie heldenhaft er fiel in der Schlechterei um die Frau eines anderen. Stellt euch hin! Es verbreitete sich Hass! Schmerzlicher Hass! Und jetzt mächtig gewaltige Musik für Brot und Spiele! Yeah! Jawohl, Ralf! Lass rocken! Pick up the threads and spin them to a wondrous net. I'm in the net of the circle, stretched and strong. It pulls me into all directions while I feel my trunk intensely. The pulling defines my center. I stretch out while I feel my middle. The same center, enter energy. The same center, enter. I'm sliding in a honey hole. Get back! Yeah!
threads and spin them to the wonder snail. Pick up the threads and spin them to the wonder snail. Oh, pick up the threads and spin them to the wonder snail. Pick up the threads and spin them to a wonder snail. Meine Heimat, Argos, teures Vaterland, mit des 10. Jahres Sonne kehr ich wieder heim. Zwar mancher Hoffnung ärmer, doch in einer Reich, denn nimmer glaubt ich, dass in Argos Erde noch des liebsten Grabesstätte mir beschieden sei. Nun, sei gegrüßt, Land, sei gegrüßt, du Sonnenlicht. Ich könnte euch berichten von Mühsal, Ungeziefer, Winterfrost, Hitze, Tod. Wozu darüber klagen? Alle Not ist vorbei! Laut rufe ich allem Übel zu. Lebe wohl, große Freude, wir dürfen unser Rühmen erobern, Trojas! Haben wir das feindliche Heer unsere Beute an die Tempel genagelt? Ja! Du, meine Fürstenpalast, vielgeliebtes Haus, empfanget heiteren Auges jetzt im Schmuck den König, unseren Herrn, nach langer Zeit. Er bringt Licht in eure Nacht und zurückgekehrt ist euch Agamemnons Macht. Ihr werdet festlich ihn empfangen, wie es dem gebührt, der Troja zerstörte. Göttertempel und Altäre sind gestürzt und all vernichtet alles fällt des Saat umher. Weder Paris noch die ihm verbundene Stadt prallen länger. Mit Raub und Diebstahl verstieß er gegen das Recht. Er hat das verrottete Haus seiner Väter bis in den Grund vernichtet. Ja. Freude dir. Sei gegrüßt. Willkommen zurück, wir... Ich sterb jetzt gern. Nichts verlange ich mehr. Verlange nach deiner Heimat quälte dich und wir... Sodass die Freude Tränen meinem Auge entrückt. Wir alle waren krank, voll Heimweh, nach den Heimwehkranken und freuen uns jetzt... Hat Heim das Land, sein Heim sich sehnend her, gesehnt? Hä? Vollbracht ist's! Selten Ruhetag, schlechtes Lager und des Tags, wann je von Schiffsdienst und Gefährdung mehr befreit. Gar auf dem Festland kam dazu noch neue Not, denn unsere Zelte lagen hart an Feindeswall. Vom Himmel oben und vom Wiesengrund herauf durchnässte kalter Tau uns, sog verderbend sich in unsere Kleider, unser Haar verwildernd ein. Spreche ich vom Winter, jenem Vogeltöter gar, wie unerträglich er den Schnee gebracht. Gar von der Hitze, wenn um Mittagszeit die See in wellenlos windstiller Ruhe sich legend schlief. Doch wozu klagt es? Es ist vorüber alle Mühe. Wenn uns, wie wir vom Griechen her noch übrig sind, siegt der Gewinn doch und ihn wiegt kein Leiden auf. Wer heimgezogen über Land und über Meer, darf so sich rühmen vor der Sonne heilgem Licht. Troja erobert hat das Heer. Das Heer hat Troja erobert. Troja
nun in unserer Hand. In unserer Hand nun Troja bist. Troja, wie du dich bettetest, so liegst nun. Troja, Troja, Troja. Ja, Freude dir. Ich bin überzeugt, das Haus und Clytemnestra mag zunächst für die Heimkehrer zu sorgen haben und wir uns mitzufreuen. Dankeschön. Viel alles. Aber an dieser Stelle möchte ich als Daheimgebliebener euch, tapferen Kämpfer, die ihr an allen Fronten, im Osten, im Westen, im Norden, im Süden, gekämpft habt, eingekesselt, im Kessel von Izmir, euch rausgekämpft habt, ihr kräftigen, gut gebauten griechischen Helden. Und wir, wie ihr zu Hause geblieben sind, aber wir haben euch unterstützt, in der Heimatfront, der Bund griechischer Mädel und die AJ, die Agamemnon-Jugend und nicht zuletzt ich. Wir haben immer hinter euch gestanden, euch kräftigen, gut gebauten griechischen Helden. Laut aufgejauchzet hab ich längst in heller Lust, als meines Feuers erst ja nicht kaputte kam, das eingenommen Troja und verwüstet sei. Ich ließ opfern und den Jubelruf erhuben gellend Weiber, andere anderswo, überall im ganzen Land. Und nun, was braucht's noch, dass du uns das Weitere sagst? Die ganze Kunde hören wir bald vom Fürsten selbst. Drum eil ich, meinen erlauchten Herrn aufs Herrlichste bei seiner Ankunft zu empfangen. Was gäbe es auch für eine Gattin Süßeres, als den Tag zu schauen, wo sie ihrem Mann das Tor auftut. Geh und berichte. Er soll sich beeilen, die Stadt wartet auf ihn und die treue Frau. Kein Siegel drinnen in all der Zeit verletzt, noch weiß von Wollust. Und von verbotenen Männergeschichten nicht mehr als vom Schmieden von Stahl. Ich darf mich so laut rühmen, weil es die Wahrheit ist. Ja, du hörst es von ihr selbst, wohlgesetzte Worte durch ihr eigenes klares Wort. Aber sprich von Menelaos, wo ist er? Geht es ihm gut? Ich will nicht lügen. Der Held ist verschollen, er selbst und seine Schiffe. Brach er vor euch von Troja aus in See, verschlug ihn ein Sturm. Ja, recht trafst du wie ein wacker Bogenschütz das Ziel und sprachst dein langes Leiden aus mit kurzem Wort. Was soll das heißen, recht trafst du wie ein wacker Bogenschütz das Ziel, ob er noch lebt, ob er tot ist? Wohl keiner weiß es. Lebt Menelaos noch oder ist er tot? Wir waren im ersten Boot. Menelaos im zweiten, dann hoher Wellengang, Regen und... Lebt Menelaos noch? Ich weiß es nicht. Ich will wissen, ob Menelaos lebt. Ich weiß es nicht. Leute, ich frag ihn, ob Menelaos noch lebt und der fängt an zu heulen. Ja, da wundert man sich doch nicht bei solchen Zinssoldaten, die das der Krieg 10 Jahre lang gedauert hat. Ich will wissen, ob Menelaos lebt. Du sagst mir jetzt, wo Menelaos ist. Du sagst mir jetzt, ob Menelaos noch lebt. Du sagst mir jetzt, ob Menelaos noch lebt. Du sagst mir jetzt. War ein Scherz. Wir freuen uns, dass ihr wieder da seid. Ja. Ja. Es war schon dunkel, als ich durch Vorstadtstraßen heimgezogen. Jetzt singen wir mal zusammen hier. Da war ein Wirtshaus, aus dem das Licht noch auf die Straße schien. Ich hatte Zeit und mir war kalt und gar nicht heiß. Da saßen Männer mit braunen Augen und mit schwarzen Haaren. Und aus der Jukebox erklang Musik, die fremd und südlich war. Als man mich sah, stand einer auf und lud mich ein. Griechischer Wein ist wie das gute Erde, komm, schenk ihn ein. Und wenn ich dann traurig werde, liegt es daran, dass ich immer träume von daheim. Du musst das sein.
für die Seelenlieder in dieser Stadt. Werd ich immer nur ein Fremder sein. Und allein. Dann erzählt sie mir von grünen Hügeln, Meer und Wind. Von alten Häusern und jungen Frauen, die alleine sind. Und von dem Kind, das seinen Vater noch nie sah. Sie sagten sich immer, irgendwann einmal geht es zurück. Und das Ersparte genügt zu Hause für ein kleines Glück. Und bald weiß keiner mehr, wie es hier war. Und alle! Griechischer Wein ist so wie das Blut der Erde. Komm, schenk ihn ein. Und wenn ich dann traurig werde, liegt es daran, dass ich immer träume von daheim. Du musst verzeihen. Griechischer Wein ist so wie das Blut der Erde. Komm, schenk ihn ein. Und wenn ich dann traurig werde, liegt es daran. Helena Weiß, Deutungshäuser Speerherumme genannt. Die verhasst vom Volk, aus Menelaus reich geschmücktem Lager floh. Fahre mit Segelplänen im Westen nach Troja. Verfolgt von den Schiffen der Jäger. Mit Schild und Speer und mit empörtestem Blutdurst. Zorn seien die Götter den Toren. Ende sind in der Rache. Für den Haupt der Frau durch den Paris das Gastrecht missbrauchte. Noch seien die Troer voll Stolz das Hochzeitslied. Doch es erlernte solchen Gesang. Bald wieder graute Feste von Troja. Und in Liedern voll Schmerz schrie sie, verfluchte sie Paris. Untergehend in einem entsetzlichen Blutbad. Hass, Hass, Sie! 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 Na, das sieht doch schon ganz gut aus, ja. Das sieht doch schon ganz gut aus, ja. Hallo? Hallo? Hallo, schönen guten Abend, hallo. Guten Abend, schön, dass Sie da sind, hallo. Guten Abend, hallo. Hallo. Hallo, wie heißt du? Alexa, dich kenne ich ja noch, da warst du so. Ja, so groß warst du, ne? Ja, so groß war die Alexa damals. Schönen guten Tag, freut mich, dass Sie da sind. Hallo, hallo. Schön, hallo. So. Ja! Muss ich so. Aber hier, wa? Ja. Hätte ich nicht, doch. Aber du, also. Ja? Muss ich schon, wirklich. Hier. Also hier auch alles. Wirklich. Toll. So. Hätte ich nicht, aber doch. Ja, aber auch hier alles. Ja? So. Ja, ja. Wirklich. Schön, ja. Muss man. Mann, doch. Ja. Ja. Wer ist das? Dein Cousin. Ah, ja. Aber nicht. Doch, doch. Der Einzige. Ah, gar nicht erkannt. Glückwunsch. Danke. Familie. Oh, Entschuldigung. Bitte, bitte. Ja! Lecker Mensch, komm her, du. Hallo! Gut siehst du aus, so. Bisschen lange Haare hier, ne? Schöner Anzug. Toll, toll. Ja. Hallo. Ja.
Papa. Und was hast du mir mitgebracht? Was? Wieso? Mein König und Herr, der du Troja bezwangst, wie nenne ich dich jetzt? Wie ehre ich dich jetzt, nicht überentzückt, nicht niedergedrückt von der Freude des Tages? Gar mancher versucht zu erheucheln, den Schein überschreitend das Maß des Gerechten. Wir freuen uns wahnsinnig, dass du wieder hier bist. Lieber! Lieber Vater, du dünktest mich einst, da du fort in den Krieg um Helena zogst, wirklich sehr töricht zu sein. Jetzt aber erfreut mich im tiefsten Gemüt, und das meine ich ehrlich, die Gefahr, die glücklich vorbei euch zog. Yeah! Du wirst mit der Zeit, wenn du nachforschst, sehen, wer löblich, wer nicht, wie es sich ziemt von den Bürgern, die Stadt dir bewahrt hat. Aber das Wichtigste, und das möchte ich an dieser Stelle nochmal zum Ausdruck bringen, es ist schön, dass du den Trojanern so richtig den Arsch aufgerissen hast! Herzlich willkommen! Dankeschön, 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 vielen, vielen Dank, Dankeschön, Dankeschön, danke, Dankeschön, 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 vielen, vielen Dank, Dankeschön, ja. Dankeschön, danke, danke. Zuerst, oh! Dankeschön. Zuerst gebührt sich's Argos und die heimischen Gottheiten fromm zu grüßen, die zur Wiederkehr zu meinem Recht mir halfen, das ich von Troja gefordert habe. Von allerhand noch saß die Hoffnung kummervoll. Am Rauch erkennt man Trojas Trümmerstätte jetzt. Die Todeswolke lebt und weht und sterbend haucht die Asche noch des einstigen Reichtums schwülen Qualm. Dafür gebührt den Göttern viel Gedenker Dank. Da auch die Tücke wutgeschürzter Schlingen wir vergolten haben und des Weibes wegen jetzt die Stadt in Staub trat, das Ungetüm der Griechen. Oh. Deiner Meinung, der ich wohl gedenke dies. Dasselbe sag ich und vertrete, was du sprachst. Denn wenig Menschen ist es angeborene Art, den hochbeglückten Freund zu ehren, sondern Neid. Denn in das Herz tief frisst sich ein des Neides Rost und kränkt mit zweifach bösem Gram den Krankenden. Von eigenem Leide nieder schon gedrückt, beseufzt erst doppelt bitter, dass er andere glücklich sieht. Wohl nennen darf ich, denn ich habe es selbst erkannt, in meines Lebens Spiegel eines Schattens Bild, den Schein der Treue, den mir viele viel gezeigt. Und nur Odysseus, welcher ungern mit uns zog, trug willig mit mir unter gleiches Joch gebeugt. Ob er der Toten einer, ob am Leben noch, weiß Gott. Das Weitere für die Götter und die Stadt, ich werde nach gewohnter Art erwägen. Was sich gut und tüchtig zeigt, für dessen Aufrechthaltung wird zu sorgen sein. Doch wo ist des Arztes,
und der Arzt Nein bedarf, da auch mit Schnitt und Feuer, doch voll Liebe, werde ich solchen Aussatz wegzutilgen, mich bemühen. Ich freue mich, wie ihr hier zu sein, Leute. Ich freue mich. Dankeschön. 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 Danke. Dankeschön. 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 Danke. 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 Dankeschön. Agamemnon, wir freuen uns auch. Griechinnen, Griechen, Bürger unserer Stadt ehrwürdiger Stolz. Nicht soll's mich schämen, wie ich liebe meinen Mann vor euch zu sagen. Schon dass so weit von ihrem Mann getrennt ein Weib einsam daheim sitzt, das ist unaussprechlich hart. Gerüchte hört sie, viele widersprechende. Bald, dass er komme, bald er bringe mit zurück, was schlimmer als das Schlimmste sei, so heißt's im Haus. Und wenn ihm so viel Wunden dort geschlagen sind, wie das Gerücht uns fort und fort zu Ohren kam, sein Körper wäre wie ein viel durchlöchert Netz. Und wär er stets gefallen, wenn Gesagtes ward, könnt er im Leben gar manch ein dreifach Leichentuch zu haben schon sich rühmen. Drum steht Orestes nicht hier. Ich habe den Thronfolger zu seiner eigenen Sicherheit an einen geheimen Ort gebracht. Nicht immer waren die Bürger dieses Landes so voller Zuversicht, was diesen Sieg anbelangt. Der Krieg, er hat ja lange genug gedauert. Und ich glaube, es ist allen klar, an wem sie ihre Wut zuerst ausgelassen hätten. Aber ich habe heute Morgen noch mit ihm telefoniert. Es geht ihm gut. Er lässt euch alle ganz, ganz herzlich grüßen. Natürlich insbesondere dich, Agamemnon. Ja, glaub aber nicht, dies entschuldigen Berge dir Betrug. Mir ist der Tränen ewig strömender Brunnenquell versieget, drinnen ist kein Tropfen mehr. Mein spät entschlummernd Auge krankt und schmerzt mich sehr. Um dich zu weinen saß ich Mitternächte durch, von denen du nichts wusstest. Aber jetzt begrüße ich dich, des Hauses Hort. Mein allerrettend Ankertau. Des hohen Dachs grundfester Pfeiler. Des irrenden Schiffs sicherer Hafen. Des durstigen Wanders Mann endlicher Quell. Schnucki, Putzi, na. Mausi, na Zähnchen, Mausezähnchen, Mauseschwänzchen, Putzelchen, Mutzelchen. So selig ist es aller Not entflohen zu sein, fernbleibe Missgunst. Haben wir doch Gram genug zuvor erduldet. Und nun, mein teures Haupt, haben wir noch eine ganz besondere Überraschung für dich. Nein, es ist kein neuer Sand. Es ist immer noch der gleiche alte Sand, der die gleichen alten färbenden Flecken macht. Es ist etwas ganz, ganz, ganz Besonderes. Hunderte, Tausende, Zehnhundert, Tausend, ich würde fast sagen, Millionen von Menschen dieses Landes, auch unsere kleine Chrysothemis, haben gestrickt, gehäkelt, genäht, gestopft, geklöppelt, gewebt, geweigt, gefilzt, gemacht, getan, um dir... dieses Prachtstück anzufertigen. Jeder einzelne Fetzen dieses Teppichs ist in das Blut unserer gefallenen Soldaten getränkt. Und es waren ja nicht wenige, die gefallen sind. Zu deinen Ehren, zu Ehren dieses Tages, zu Ehren dieses Sieges. Und jetzt sage ich, mein teures Haupt, nicht auf die Erde setz deinen Fuß, Herr, den Zertreter Trojas. Hütemesser, meines Hauses Hüterin, dass ich ein Mensch auf bunten Prachtgewanden soll hinschreiten, mir ist Grund zu mehr als eitler Furcht. Ich will geehrt als Menschen, nicht als Gott mich sehen. Auch ohne deiner Decken, deines Purpurs Stolz, erhebt der Ruf mich, und es ist nicht argen Sinns zu sein, der Götter größt Geschenk. Den mag beglückt man preisen, der sein Leben schließt im lieben Glück. Wenn mir steht zur Würde, hätte ich frohen Mut. Vielen Dank, aber das kann ich nicht annehmen.
Agamemnon, seit wann so bescheiden? Erfüll mir doch diesen Wunsch. Den Wunsch bewahre ich, aber nein, das kann ich nicht. Hast du Angst? Nein, ich habe nachgedacht. Was glaubst du, hätte Priamos getan? Ja, ich glaube, der beträte deiner Deckenpreis. Dann habe doch nicht mehr vor der Menschen Tadelscheu. Doch gewichtig ist das Volkes Stimme. Das Volk hat aber kein Recht, dich zu beneiden. Ja, ich glaube, wir sollten sie nicht streiten. Du kommst als Sieger, also gib doch einfach nach. Gib du doch einfach mal nach. Nein, gib doch einfach nach. Gib doch einfach nach. Gib doch einmal nach. Gib doch einfach nach. Einmal nach. Gib doch du einmal nach. Gib nach. Gib nach. Gib nach. Gib nach. Gib nach. Nein, du. Nein, du. Klapp. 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 Freunde, ich möchte mich hier ganz herzlich bedanken bei all denjenigen, die an diesem wunderschönen Stück Stoffbahn mitgearbeitet haben, sprich gehäkelt, geklöppelt, gestickt, genäht haben. An all diejenigen vielen, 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 vielen Dank. Dankeschön. Das ist eine tolle Geste. Vielen Dank. Ah ja. Ganz besonders möchte ich dem Verein der Witwen und Witwer danken, die auch mitgearbeitet haben. Vielen Dank. Dem städtischen Waisenhaus möchte ich danken. Auch ihr habt mitgearbeitet. Vielen Dank an die kleinen Racker. Dankeschön. Dem Landesverband der Invaliden und Invalidinnen. Dankeschön. Vielen, vielen, vielen Dank. Dem Bund Deutscher Radfahrer möchte ich hier danken. Und ganz besonders Professor Huber aus Freiburg. Vielen Dank, Hubi. Du hast uns einige Mal aus der Patsche geholfen in Troja. Dankeschön. Nein. Also an all... Ich weiß, wer Rudolf Scharping ist. Also an all diejenigen, Leute, noch einmal... Vielen, vielen, vielen Dank. Und natürlich werde ich denjenigen zu Ehren auf diesen Teppich treten, ja, und ins Also wie gesagt, noch einmal vielen, vielen Dank an all die, die mitgearbeitet haben. So. Und jetzt etwas ganz anderem. Leute, ich habe euch etwas mitgebracht aus Troja, aus dem fernen Troja mitgebracht. Mir auch. Leute, eine wahre Dame, eine Grande Dame der Rockmusik, eine Seherin, eine wahre Prinzessin, begrüßt mit mir zusammen mit einem warmen, herzlichen Applaus aus Troja, Cassandra! Clytemnestra, meines Hauses Hüterin. Dieses fremde Mädchen führ ins Haus mir freundlich. Wer als Herr sich mild erzeigt, auf den sieht mild und gnadenreich der Gott. Aus vielen Beuten, als die schönste Blume mir vom Heer erlesen und geschenkt mir, kam sie mit. So möchte ich, da ich dir zu folgen über mich gewann, ins Haus gehen, tretend auf des Purpurs Glanz. Und viele Decken hätte ich zum Zertreten gern gelobt, zum Dank, dass heim dein Leben du mir hast gebracht. Denn lebt die Wurzel... So umgrünet Laub das Dach und spendet Schatten vor der heißen Sonne. Zeus Vollender, endlich ende mein Gebet. In deine Hände leg ich, was du enden musst. Elektra.
Hoffnung, je wahr zu entwickeln, aus glüherregten Gedanken. So, komm hinein doch. Ja, du bist gemeint, Cassandra. Nicht zürnte Zeus dir, dass er in unserem Hause dich am Opfer teillässt, nehmen mit den übrigen Dienstboten. Lass den eitlen Stolz. Du bist nun einmal im verhängten Netz so Volk, da du ihr doch musst folgen, oder folgst du nicht? Versteht sie nicht gleich Schwalben, unverständliches Geschwätze der Barbaren nur? So rate ich ihr mit klaren Worten, wohlverständlich, dass sie folgt. Geh mit ihr, sie rettet das Beste, was dir übrig ist. Gehorche! Nicht hab ich Muße, länger hier zu weilen, denn in Hauses mitten am Altar steht unser Opfer schon am Feuer uns bereit. Guck mal, Elektra. Schön, ne? Guten Geschmack dein, Fatty. Hier, ist doch richtig knackig, was er da mitgebracht hat, hä? Willst du auch mal anfassen, hä? Du, ist noch richtig frisch hier, hä? Ich würde doch erst so richtig lustig im Palast, wenn er ab und zu mal so ein Täubchen durchflattert, ne? So ein frisches Täubchen, wo man nochmal so anfassen kann, wo man noch... Ist schüchtern wie ein neugefangen Wild. Nein, sie ist von Sinnen, hört nur ihrem argen Trotz. Dem Zügel sich zu fügen scheint ihr fremd, ihr nicht gepeitscht, sie blutgen Schaum zu Boden trieft. Nicht weiter nutzlos spreche ich hier. Mich jammert sie. Eifern will ich nicht. Komm, du Arme! Der Gott nicht, den des Grames Ruf gebührt. Das ist der Gott nicht, den des Grames Ruf gebührt. Vernichter, du vernichtest mich zum zweiten Mal. Dein eigenes Unheil willst du wohl verkündigen. Apollo. So, und jetzt alle. Vernichter, wohin geführt hast du mich, in welches Haus? Zum Hause Agamemnons, wenn du nicht es weißt. Götterverhasstes Haus, du von unzähliger Schuld Zeuge, von Mannes Opferbecken Bodenblut bespritzt, weinende Kindlein, jäher Mord. Seht ihr die dort sitzen vor der Tür? So still, so jung, zwei Knaben gleich, als hätten Freunde sie gewürgt. Die kleinen Hände mit des eigenen Fleisches Kost, der eigenen Eingeweide Mahl gefüllt, davon der eigene Vater gegessen hat. Ihr Fleisch, gebraten und vom Vater aufgezehrt. Wir haben sonst schon viel von deinem Seherruf erfahren, alle, aber wir dürfen jetzt Wahrsager nicht. Was? Wir haben sonst schon viel von deinem Seherruf erfahren, alle, aber wir dürfen jetzt Wahrsager nicht. Was? Wer sind sie jetzt? Was? Welch unermesslich neues Weh, welch grässlich Unheil drinnen beginnt die Wilde jetzt! Unsagbar, unsühnbar, ein Fluch allen! Ach! Und Hilfe von keiner Seite. Mir unbegreiflich spricht sie dies Orakel aus. Klar war mir jenes, denn die ganze Stadt erzählt. Unselge du! Gleich ist erfüllt! Wo ist ein freundlich Wort von dem Orakel, jedem sterblichen Gesandt?
Haut von doppelscharfer Axt. Ich aber sinke bald im heißen Todeskampf. So wie vorher, so sprichst du wieder gar zu klar. Was reißt wild empor dich? Stürmt wild dich empor das Wehklagen, du Jammer des Todes, du singst. Komm, sag, wie wird das Ende sein? Das Weib des eigenen Mannes Mörderin. Welch scheußlich Untier, leiht seinen Namen ihr der Träfe. Nenne Drachen, nenne Skilla sie in tiefer Klippenhöhle aller Schiffer tot. Wahnwitzige Hadesmutter, die sühnlosen Fluch den Lieben zustürmt. Sie nennt es Freude, dass er glücklich heimgekehrt. Agamemnons Ende, sag ich, wirst du heute sehen. Kein böses Wort! Agamemnons Ende, sag ich, wirst du heute sehen. Kein böses Wort, Unselige, halte deinen Mund. Hey Gott! Gnade. Und doch, er steht dir keiner, der dem Worte wehrt. Na, wenn's geschehen, aber nimmermehr geschehst. Du mögest beten! Jene sorgen für den Mord. Sprich, wessen Hand wird solche Freveltat begehen? Du hast gehört, was ich geweissagt habe. Die Menschenlöwin, die geschlafen hat beim Wolf, da fern der hochgeborene Löwe war. Mich arme will sie töten. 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 Will zu ihrem Hass ihm, ach, in den Gifttrank mischen noch den Lohn für mich. Sie wetzt das Messer ihrem Herrn. Sie rühmt sich laut. Mord soll es rächen, dass er mich hat mitgebracht. Was hab ich länger? Mir zum Gespött? Den heiligen Schmuck, den Zepter noch, den Seherkranz um meine Stirn? Fort! Ehe der Tod mich fasset, brech ich dich entzwei. Euch werf ich hin! So, wo kommt ihr? So, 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 so. Bringt einer anderen eures Elends Bettelstolz. Sieh her, Apollon, der du mir mein Seherkleid nun selber ausziehst, der auf mich du niedersahst als Freund und Feind, mich auch in diesem deinem Schmuck gar sehr verhöhnten, unverhohlen, wahnbetört, gescholten Törin, Bettlerin, Lügenzauberweib, wahnwitzig, elend, hungersüchtig, ich ertrug's. Nun hat der Seher mich die Seherin gestraft, hat mich in dies Verhängnis, in den Tod geführt. Statt meiner Väter Altar harret mein der Block. Drauf blutig, heißer, scharfer Mord mich bald erschlägt, doch nein! Ich sterbe nicht den Göttern ungerecht, denn wieder wird einst unser Rächer nahe sein. Der Muttermörder, der des Vaters Mord vergilt. Ein irrer Flüchtling kehrt er aus der Fremde heim und setzt ihn. Schlussstein, Palast, Schuld, der... Bist du, halt dein Maul! Deinige. Halt dein Maul! Ein schreckliches Schicksal ist jedem, der lebt. Und niemand wehrt von diesem Palast es zurück, wenn er spräche. Du nahe dich nimmer. Agamemnon war von den Göttern gewährt, dass er Troja nahm, in die Heimat kam, von den Göttern geehrt. Und soll der jetzt abbüßen das Blut seiner Tochter? Soll der mit dem eigenen Tod der getöteten Tod entgelten? All
Alles halb so schlimm, war nur Spaß. Hier eine Runde Uso, komm! Nicht klagen will ich wie der Vogel im Gebüsch, furchtsam, vergebens. Mir der Toten zeuget einst, wie das Weib an mein des Weibes Stadt erschlagen liegt, an des Mannes Stadt der fluchgefreite Mann erliegt. Mit diesem Gastgruß tritt hinein die Sterbende. Hier stehe ich nach dem Mord. Ich habe es so vollendet und bekenne es laut, dass der dem Tod nicht wehren konnte, noch entfliehen. Ich schlag ihn zweimal. Zweimal wehe rufend, lässt er matt die Glieder sinken. Als er da niederliegt, geb ich den dritten Schlag ihm. So fallend hauchet er den Lebensatem aus und trifft des Blutes jähen Strahl ausröchelnd mich
mit einem dunklen, tropfen, feinen, blutgen Taus, mir minder nicht zur Freude als Zeus Regenschauer dem Acker, wenn in der Knospen Mutterschoß es schwillt. Hier liegt Agamemnon, mein Gemahl. Und zwar als Leichnam. Als Leichnam dieser meiner rechten Hand. Des gerechten Schlechters Meisterstück. Und wär's Sitte, über Leichen sich zu freuen, hier wär's wohl gerecht und ganz gerecht. So steht es jetzt. Mir heiß. Ha! Huh, jetzt ist mir aber heiß. Huh, ist mir heiß. Huh, also ich glaube, so heiß war mir schon lange nicht mehr. Huh, ist mir heiß. Und Durst habe ich. Ja, hab ich einen Durst. Ich kann mich überhaupt nicht erinnern, wann ich das letzte Mal so einen Durst hatte. Durst habe ich. Und was für einen... Mann, hab ich einen Durst. Ich glaube, so einen Durst hatte ich schon lange nicht mehr. Durst! Durst habe ich! Puh! Ich habe immer noch so einen Durst. Ich glaube, ich weiß überhaupt nicht, wann ich das letzte Mal so einen Durst hatte. Und heiß ist mir, ist euch nicht heiß? Puh, ist mir heiß! Ah. Was für ein Gift auf einem kostetest du, dass du dir solche Wut wecktest? Ich verjagt die Stadt, dich, den Bürgern ein Scheusal. Nun sagst du, dein Urteil aus der Stadt zu ziehen und hattest doch gar nichts zu sagen wider den, der ohne weiteres, gleich als wär's nur ein Lamm, sein eigen Kind doch, ihre Schoß des liebsten Frucht nicht schlafen. Und musstest den du nicht verjagen aus der Stadt, den ungestraften Frevler? Ja, nö, natürlich, klar, sicher, jetzt, wo du vernimmst, was ich getan, da bist du ein harter Richter. Doch ich sage dir, und gerüstet bin ich so zu drohen, in gleicher Art mögt ihr mich, wenn ihr mich besiegt, beherrschen. Doch wenn ein Gott es anders fügt, so sollt ihr spät mehr lernen, was verständig ist. Rastet der Geist noch nach? Über dem Auge glänzt fett dir der Tropfen Blut, noch ungerecht. Denn es geschieht, dass du von Freunden bar Mord mit Mord noch entgeltest. Hä? Wie? Wer? Ich hab da auf dem rechten Ohr ganz plötzlich so ein ganz unangenehmes, aber ein wirklich ganz unangenehmes Fiepen! Niemals werde ich dem Haus der Furcht mich nahen, solang auf meinem Herd das Feuer noch Aegisthos anführt. Wie bisher mir treu gesinnt. Ja, der wahrlich ist viel besser, als mein Mann es war. Da liegt er. Tot. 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 Tot, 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 tot. Der mein des Weibes Recht zertrat. Und tot da die Lanzenbeute, Wunderseherin, Genossin seiner Nächte, Zukunftsdeuterin, die treue Buli bei Ruderbank und was mit ihm umherlag, ja, trieben sie mich doch nicht ungestraft. Da liegt er tot und sie, die einem Schwane gleich sich noch ein letztes Sterbelied gesungen hat, tot neben ihrem Liebsten. Meinen Nächten ist der süßen Wollust eine neue Würze mehr. Tot da, gottlos du erschlagen. Ach weh, weh, so unwürdige Ruhe dir, von der doppelscharfen Axt, du mit der Hand wie ein Knecht erschlagen. Nein, der mein Kind, das von ihm ich empfing, das ich ewig bewein,
Iphigenie mir unwürdig erschlug, litt würdiges jetzt. Der beklage sich nicht in der Totenreich, das Morden, das Stalin strafte für das, was er anhub. Und willst du noch du ihm, deinem Gemahl, denn du selber erschlugst, Grabfeier begehen für die Taten des Ruhms? Grabfeier, Taten des Ruhms. Es muss reichen. Durch mich sank er. Und durch mich starb er. Ich will ihn beerdigen, nicht unter Geweih. Iphigenie kommt ihm entgegen, dem Vater, zur schweigenden Fahrt auf dem ächzenden Strom und umarmt ihn zärtlich und küsst ihn. Einst hat sein Vater, meinen Vater, den eigenen Bruder hinausgestoßen aus der Stadt, aus seinem eigenen Haus. Heimkehrend darauf, hilfesuchend, kam mein Vater und erflehte Sicherheit. Doch zum Gastgeschenk gereicht, hat sein verfluchter Vater schändlich meinem Vater Kost von meiner Geschwister Fleisch bereitet. Er ließ die Füßlein unter Hände Fingerkamm zu Kohlen brennen und gab vom anderen meinem Vater, dass er aß, ohne dass er wusste, was er nahm. Drauf, als ihm klar wird dieser Tat Entsetzlichkeit, da seufzt er, sinkt er nieder, speiert aus den Mord. Unerkannt kam ich in die Stadt zurück, um Rache zu üben. Ich bin der einzige von 13 Kindern meines Vaters, der überlebte. Ich bin der Anstifter des Mords an Agamemnon und ich bin stolz darauf und ich liebe diese Frau. Ich sag dir, nicht wird dem Gericht dein schuldig Haupt des Volkes Flüchen und der Steinigung entgehen. Zu mir redest du so, da uns doch jetzt die Stadt gehört. Bäum dich nicht auf, erspart dir Schmerzen. Du willst mir König sein. Warum denn hast mit deiner feigen Seele du nicht selber ihn erschlagen, sondern das Weib? Jetzt, mit seinem reichen Schatz versuchen wir das Land zu führen. Ich verspreche euch Wohlstand. Ich verspreche euch Frieden. Firma! Und wer mir nicht gehorchen wird, den werde ich schon aufpacken, bis ihm gut bejocht der Hafer nicht mehr sticht. Nehmen müsst ihr dies, wie wir es getan. Achte nicht, ihr eitel Schwätzen weiter. Du und ich, wir gehen. Machen alles uns im Hause, da wir Herr sind. Wunderschön. Turn the tide.
hast das treueste Herz, die wärmsten Gefühle. Und auch wenn ich viel zerstöre, du bist meine Liebe. Ich glaub an dich, glaub an mich, so vieles, was mich zu dir treibt. Oh, bitte gib mir eine Chance und dreh zurück die Zeit. Ich glaub an dich, so vieles, was mich zu dir treibt. Oh, bitte gib mir eine Chance und dreh zurück die Zeit. La, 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 la. If you could give me one more chance, I'd love to turn the tide. I can't believe I still receive so much affection from your side. If you could give me one more chance, I'd love to turn the tide. Yeah.
In dieses Land gekommen bin ich. Heimgekehrt. Und rufe meinen Vater hier an Grabesrand, dass er mich anhört, meinen heiligen Schwur vernimmt. Denn dich zu rächen, Vater, bin ich heimgekehrt. Dein Sohn Orestes, der ich fern der Heimat durch der Mutter arge List verstoßen aufwuchs. So hör mich, Vater. Schaue gnädig auf mich herab, dass ich erfülle deines Blutes heilig Recht. Deines Blutes Sohn ist heimgekehrt, Vater, in dein teures Haus, die Missetat zu rächen und zu erwerben sein und seiner Geschwister lang entwöhntes Erb und Recht. Die Magen blutet heiß in tiefen Rissen, wiedergerissene Nägel furchen mir, und rastlos an Wehklage weit ich meinen Sinn. Zu Fetzen reißt mein Kleid entzwei, es zerfetzt der ungestillte Schmerz. Welche Sühne gibt es für vergossen Blut? Sonnenloses, menschenverhasstes Dunkel umhüllt den Palast, seit der Herrscher starb. Ehrfurcht war einst, unangefochten, unbezwingbar, unbekämpfbar, im Ohr und Herzen des Volkes lebendig. Heute schwindet sie hin, die Furcht regiert. Das Blut, von seiner Amme Erde aufgefangen, gerannt zum Racheblutmal, nie verfließt es mehr. Ja, sonnenlos umhüllt tiefes Dunkel das Haus. Drin erschlagen der Herbart, sehr voll Ingrim sind, sehr zornig die Toten, ihren Mördern wild empört. Wer frech sich fremdes Brautgemach erbrach, gesühnt wird nimmer der. Und strömten aller Ströme Flut allseits her, mordtriefenden, bluttriefenden Morden wegzuspülen. Doch umsonst strömten sie. Ich muss was recht. Was schlecht meine Herrschaft hat getan, ich muss es preisen, muss meines Herzens Hass vergessen. Du kannst schwimmen wie Delfine. Delfine es tun. Niemand gibt uns eine Chance. Doch wir können siegen für immer und immer. Wir sind dann Helden für einen Tag. Ich bin dann König und du Königin. Obwohl sie unschlagbar scheinen, können wir sie für immer und immer. Wir sind dann Helden für einen Tag. Ich glaubte zu träumen,
Ich gieße diese Spenden für die Toten aus und rufe dich, mein Vater, mein, erbarme dich und deines Sohns Orestes! Herrschen wir im Haus, denn sie verstoßen leben wir und wie verkauft von unserer Mutter. Den Aegisthos hat sie sich zum Mann erlesen, der dich mit erschlagen hat. Und einer Magd gleich hält sie mich. Orestes ist verjagt aus seinem Erbe, während sie in Schweiß und dein Erbe vertun. Das Heim Orestes, Gott geleitet, kehren mag. Darum flehe ich dich an, Vater. Das Heim Orestes, Gott geleitet, kehren mag. Darum flehe ich dich an. Ein Zeichen ist's. Von gleichen Füßen, ähnlich ganz den deinigen. Ja, sieh. Von zweien eingezeichnet ist die Spur. Hier, von ihm selber und da von dem, der mit ihm kam. Der Sohlenabdruck unter Fersen. Zusammen treffen sie genau mit deinem Fuß. Pylades! Der alte Verräter! Was willst du? Brauchst du Geld? Jetzt hör mal zu, brauchst du einen Job? Ich bin zurückgekommen. Soll ich dir was leihen? Du brauchst eine neue Krawatte, die ist furchtbar. Dann verschwinde! Elektra! Was? Dein Auge sieht nun drum, du lange betetest. Ja, mein Auge sieht drum, ich kann nicht bitte. Was? Und wen weißt du, dass ich gerufen habe? Ich weiß Orestes. Hast du lang und heiß ersehen. Lang und heiß ersehen, aha. Und wie und wann? Wer denn erfüllt jetzt mein Gebet? Hä? Gott, verschwindet, beide! Verschwindet! Liebliches Auge, dein gehört vierfacher Teil in meinem Herzen, denn sie nennen muss ich dich nun meinen Vater. Meiner Mutterliebe kommt in ganz gerecht, hasse ich sie selbst, dir kommt sie zu. Dann auch der Schwesterliebe, der Geopferten und dann mein Bruder bist du, der mich wieder liebt. Kraft deines Arms, nimm dir zurück dein Vaterhaus! Zeus, auf mein Beginnen schaue du nun herab. Sie des Vaters, sie des Adlers arm Geschlecht, mich und Elektra, uns Geschwister vaterlos, in gleicher Flucht verstoßen unserem Vaterhaus. Zeus! Zeus! Vom Boden richt empor ein Hochgeschlecht, das jetzt gar tief dahingesunken scheint. Kinder! Errette eurem Vaterherd! Seid still! Dass niemand sonst es hört und viel Geschwätz sich alles dies euch nacherzählt. Bei Klytämnestra, die ich hier hinsterben,
noch in der Flammen pechgetränktem Qualm einst möchte sehen. Elektra? Wenn ich unseres Vaters Mörder nicht verfolgte, wenn ich unsere Mutter nicht morden würde mit demselben Mord. Was? Mutter? Wenn ich unsere Mutter nicht morden würde mit demselben Mord. Fühler das. Nicht zerstört an Hab und Gut, nein, an der lieben Seele würde ich dann drum leiden, vieles unerträglich, bitteres Leid. Nicht Krankheit fürchte ich, nicht Aussatz, der tief ins Fleisch sich frisst mit grimmem Zahn und mir hinwegnagt meiner Sehnen alte Kraft, nein. Das kannst du nicht machen. Ich fürchte ganz andere Qualen als unseres Vaters ungerechten Blut erzeugt. Mich treibt der Gedanke an all die anderen, die umkamen durch der verwandten Missetat. Wahnsinn, Entsetzen, nächtiger Träume, hohle Furcht. Das treibt mich, verstört mich und verjagt aus jeder Stadt mit eherner Geißel meine gottverfluchte Leib! Wer so gebrannt mag, nimmer an dem Becher Lust, seitdem ein Anteil. Noch ein heiliger Spende Guss, Elektra. Man scheuch ihn von den Altären, den lebendigen Zorn des Vaters. Niemand gönn ihm gastlich Tisch und Bad. Verarmet, ehrlos, ohne Freund, so sterb er einst, elend im Siechtum, ausgedörrt bis in den Tod. Orestes, solch einem Ausspruch muss man glauben und vertrauen. Nicht wahr, Pylades? Dennoch, muss diese Tat geschehen? Nicht länger will ich die Überwinder Trojas untertänig zweier Weiber sehen. Und weibisch ist Aegisthos Mut, wenn nicht, dann sehen wir es bald. Für feindliches Wort sei feindliches Wort. Für blutigen Mord sei blutiger Mord. Wer tat, muss leiden. So heißt das Gesetz in den heiligen Sprüchen der Väter. Für feindliches Wort sei feindliches Wort. Für blutigen Mord sei blutiger Mord. Wer tat, muss leiden. So heißt das Gesetz. Für feindliches Wort sei feindliches Wort. Für blutigen Mord sei blutiger Mord. Wer tat, muss leiden. So heißt das Gesetz. Aber ist denn recht das und ist's nicht schlecht? Ist denn recht das und ist's nicht schlecht? Ist denn recht das und ist's nicht schlecht? Vater! Was sagen, was tun kann ich, das tief genug zu dir hinabreichte in Grabesnacht, wo du ruhst? Kinder, Elektra, bewältigt wird des toten Gedanken nicht durch den blendenden Zahn der Glut. Spät einst zeigt er des Zorns Macht und bejammert wird der Tote und erkannt wird, der ihn totschlug, des Erzeugers Todesfluch, der gerechte Zorn des Toten. Sein Recht will er. Empört verlangt er's. Empört verlangt er's, Elektra. Ist denn recht das und ist's nicht schlecht? Ist recht das und ist's nicht schlecht? Ist denn recht das und ist's nicht schlecht? Sag mal. Wo Trojas Mauern durfte Vater nicht begraben sein? Nein, hier in dieser Pissecke! Du fragst, ist denn recht das und ist's nicht schlecht? Ein Festlied singen möchte ich einst. Hell aufjubeln zum Schein der Fackeln. Über das Blut des Mannes, über das Blut des Weibes. Wozu bergen wir die Hoffnung hochfliegt? Treibt doch scharf wehender Zorn in schneller Fahrt, in vorauseilender Hast. Empörter Hass mich fort! Und es ist ein Gesetz, das Sterben der Strom vergossenen Bluts Blut wieder verlangt. Für jeden, der umkam. Unheil, das heraufbeschwört anderes Unheil. Es ist ein Gesetz! Was redet ihr denn da eigentlich? Seid ihr wahnsinnig? Emporkocht mir des Herzens Blut, höre ich dich also jammern? Nein, Elektra. Nein, gleich dem blutdürstigen Wolf. Nie müd noch satt werde meiner Mutter mein Hass. Deine Mutter mein Hass? Sag mal, was redest du denn da? Bist du komplett bescheuert? Es ist deine Mutter. Aegisthos, da sage ich, ja, das ist... Aber nee, Mutter, das kann ich nicht. Ja. Elektra, wie heißt das Gesetz? Wer tat, muss leiden. Wer tat, muss leiden. Wer hat Vater erschlagen? Ja, schon. Also, Elektra, wer gewissermaßen beide zusammen, aber das... Wer hat Vater erschlagen? Sag mal, du hast überhaupt gar keine Ahnung. Du warst ja die ganze Zeit im Ausland. Du warst überhaupt nicht hier. Ja, genau, habe ich mir ja selber ausgesucht. Juhu, ich fahre in die Verbannung. Oh, was da schön in der Fremde. Ohne euch, ohne Liebe, ohne Freunde, in einer fremden Kultur. Super war das. Wow. Was schreist du mich denn so an? Ich schrei dich nicht an. Ich kann das nicht. Das schaffe ich nicht. Das emotional kitt... Nee. Was? Elektra.
Du musst Mutter auch nicht umbringen. Diese Last lastet auf meinen Schultern. Hä? Ja, ich bin der verdammte Erstgeborene. Ich muss Mutter umbringen. Ich bin der verdammte Erstgeborene. Ich muss Mami abschlachten. Ich bin der verdammte Erstgeborene. Ah, das ist der springende Punkt. Hast du gehört, Pylades? Ich bin der verdammte Erstgeborene. Ich muss Mami. So war er schon immer, als er klein war. Wer kriegt eine Kugel? Ich, der Dame da. Und wer kriegt drei Kugeln Schokolade? Orestes. Wer möchte Fahrrad fahren lernen? Das bin ich. Wer kriegt das Bonanza-Rad und das Klapprad? Ach, hör doch auf! Orestes! Hör doch auf! Das Bonanza-Rad wolltest du gar nicht haben! Immer mit Puppen hast du gespielt! Ich halte das nicht! Ich habe nie mit Puppen gespielt. Mit Puppen hast du gespielt, mit Barbie und Ken und wie sie alle heißt, hast du gespielt. Elektra. Ich habe vielleicht einmal Elektra. Elektra. Hä? Wie wir jung waren, ne? Da haben wir uns doch überlegt, was wir machen können, wenn wir mal die Herrscher im Haus sind, ha? Elektra, du hast doch immer so geile Ideen gehabt. Wir machen alles besser, wir machen alle Menschen gleich, jeder hat dieselbe Wohnung, jeder hat dasselbe Auto, bla bla bla, das waren doch alles deine Ideen, Elektra, ha? Nicht bla bla bla, typisch für dich, du hast gar nicht richtig zugehört. Ich habe über eine eventuelle Möglichkeit der realen Anwendung der außerparlamentarischen Opposition in einer Gesellschaft laut nachgedacht. Was möglich wäre, wenn man die Produktions- und Eigentumsverhältnisse, PK, PV, Produktionskräfte und Produktionsmittel, wenn man die so verteilen würde, dass nach Marx und Lenin gerechnet, dass eine gesamte Umstrukturierung der Gesellschaft möglich wäre, von oben nach unten, dass die wenig haben, mehr haben, verstehst du? Ja, das wäre natürlich eine Idee, man könnte eine ganze Menge machen. Also das würde natürlich eine Signalwirkung über Griechenland hinaus, Albanien, Mazedonien, Serbien, bis nach Österreich vielleicht sogar. Und vielleicht sogar bis nach Deutschland. Und ne, man könnte zum Beispiel hier eine ganze Menge, den Sand könnte man austauschen. Man könnte für die Leute ordentliche Anzüge, für die Wachen und ich könnte zum Beispiel auch einen neuen Wagen. Aber das Wichtigste ist, dass man für die Gesellschaft... So, Schnauze! Jetzt reicht mir aber hier, was soll denn die Scheiße, was soll das hier werden hier, hä? Studentisches Plenum oder was? Erstmal eine AG gründen oder was? Was wollt ihr hier machen? Bisschen diskutieren? Elektra, wollen wir eine Familienaufstellung machen? Sollte ich meinen Arm nehmen, Elektra? Hä? Sollte ich meinen Arm nehmen? So, dann setz dich mal hierher. Setz dich hin. Verdammte Scheiße, was soll das hier werden? Laber, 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 das kannst du, ne? Und jetzt fängst du auch schon so an. Wir haben nur über PK... Schrei mich nicht an! Über eine eventuelle Umstrukturierung... Du sollst dich nicht anschreien! Wenn man die Produktionsmittel... Wer schreit denn Unrecht? Mann, du! Und schneid dir mal die Haare! Hä? Und wann, seit wann interessierst du dich denn für Autos, einen neuen Wagen mit zu haben, hä? Seit wann interessierst du dich denn für Autos? Was war denn da mit 18, nach dem Führerschein? Habe ich einen schönen Wagen hingestellt, den Alfa Romeo. 102 PS, 3,5 Liter Maschine, das war ein schöner Wagen. Und was hast du gemacht? Was hast du gemacht, hä? Was hast du gemacht? Ja. Komm, erzähl's den Leuten. Erzähl's den Leuten. Ja, was hast du gemacht? Ja, ich habe ihn eingetauscht gegen einen VW-Bus. Gegen den alten VW-Bus hast du ihn eingetauscht? Ja, wegen dem Schlagzeug rein, Papa! Ja. Ich bin doch jetzt in der Band! Ich bin doch in der Band, Papa! Verdammte Scheiße, Mann! Labern, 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 das könnt ihr! Und du fängst auch schon so an! Jetzt macht mal hier! Komm mal zu Potte! Einfach mal machen hier! Verdammte Scheiße, was hat man hier alles versucht hier? Haltungstor, Klavierunterricht. Elektra ist sensibel, Elektra ist was ganz Besonderes. Elektra muss auf die Waldorfschule. Das war die Idee von deiner Mutter, du. Ich sag Ihnen was, wenn Sie Geld übrig haben, schicken Sie Ihr Kind nicht auf die Waldorfschule. Machen Sie was Vernünftiges mit dem Geld. Gehen Sie zum Friseur oder zur Fußpflege oder so. Aber schicken Sie Ihr Kind nicht auf die Waldorfschule, da kommt nichts mehr rum. Also Orestes, wenn du das ernst... Schaut, Elektra! Ich habe einen Plan! Und ich werde ihn euch nicht mitteilen, weil es sonst schief geht! Entschuldigung, Orestes, nicht gegen dich! Vertraut mir! Pylades! Mich selber schob man weg, unwürdig, schmachvoll, eher entblößt, hinausgeworfen vom Palast wie ein räudiger Hund. Vergaß ich das Lachen, brach ich in bittere Tränen aus. Orestes, vergiss das nicht, schreib dir das ins Herz! Auf meine Hand traue ich fest, da schlage ich sie. Sterben will ich gern dann! Weh dir, Mutter! Weh dir, blutlechzender Waffendirne! Durchs Ohr bohre tief sich dieses Wort hier ein in des Herzens stillen Grund. Das alles war wahrlich so. Das andere fragt deinen Zorn, Junge. Vater, sei denn deinen nah. So kämpfe Macht gegen Macht und Recht gegen Recht. Oh, ihr Götter, so endet unser Recht gerecht. Rettung erscheint dem Haus nicht von Entfernten, nicht von Fremden. Von ihnen selbst nur, in bluttriefenden Haders Fortgang. Und das sing ich den Göttern drunten. Ihr drunten, vernehmt ihr Seg in der Nacht, hört dieses Gebet. Beistand und Kraft, schickt gnädig zum Siege den Kindern. Vater, gib die Herrschaft dieses Hauses uns zurück.
wenn jener Drach der Wut demselben Schoß entsprang, aus dem auch ich in gleiche Windel lag gehüllt, wenn jener Drach der Wut an derselben Brust Scharfflecken sog, die mich auch stillte, wenn er der lieben Muttermilch einmischte frisch geronnen Blut, wenn selbst Klytämnestra vor solchem Weh entsetzt aufjammerte, dann soll sie, so wie sie die grause Brut gebar, so auch den Tod erleiden. Drachenwild empört will ich sie morden. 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 Was ist denn hier los? Mutter, die Anwohner wieder. Mutter, es sind nur Freunde, die ein Zimmer für die Nacht brauchen. Fremdlinge, hallo. Sagt, was ihr bedürft. Euch wird zuteil, was immer unserem Fürstenhause ziemt. Ein warmes Bad. Aller Müdigkeit entgelt ein weiches Lager. Biederer Wirte Gegenwart. Gute Nacht. Ja, fremd kam ich her. Als ich mein eigen Bündel auf den Schultern herwandere, wo ich übernachten wollt, traf unbekannt mich Unbekannten einer an und sprach: Sag doch den Eltern, die du leichter fragst, Orestes sei gestorben und vergiss es nicht. Ja, mir schien seine Gottlosigkeit solchen Bericht nicht kundzutun, da ich's versprochen und als Freund hier ward begrüßt. Dasselbe hätte ein anderer doch uns hinterbracht. Nicht minder soll dir werden, was dein würdig ist, noch sollst du weniger drum gelten als des Hauses Freund. Doch ist es Zeit jetzt, dass den Fremden, die den ganzen Tag hindurch gewandert, was Bequemes wird geschafft. Wie geehrt und berühmt. Bisse Tat bleibt ungesühnt. Friss dein Fleisch in Hades Reich. Next Typ ist on River Styx. Wer hat uns leiden? Spielt es Retterinnen voll ins Not? Wollte spielen, mein Mann ist tot. Jetzt stirbst du von deinem Blut. Yeah. Next trip is on Charon's boat. Wer hat uns leiden? Bitch! Bitch! Catcher! Times, baby, you look so cool. Times, baby, you make me drool. You make me drizzle, you make me get hot now. Baby, you look so good now. Tom's baby, you look so swell. Tom's baby, you ring my bell. Ooh. I do
I'm trying to drown my mind now. Yeah, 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 yeah. Come on, baby, I'll make you mine, you see. Vor dem Gesinde verbirgt sie geflissentlich ihr Lachen. Denn nun ist das Freudigste für sie geschehen. Fürs Haus steht's aber ganz und gar betrübt. Seit dieser Nachricht von den fremden Wanderern. Und freilich, er wird sich von Herzen freuen, wenn er die Nachricht hört. Ich, armer Mann. Solchen Kummer habe ich niemals noch erlebt. All anderes Leid trug ich geduldig bis ans End. Aber mein Orestes, meiner Seelenlust, den aus der Mutter Schoß ich nahm und auferzog, voll Unruhen nächtens, wenn das Kindchen schrie und all den andern Plagen, die umsonst ich nun ertrug, denn Kinder ohne Nachgedanken muss, wie's liebe Viehmann ziehen, nicht wahr? Es kann doch nicht sprechen, so ein Windelkind, ob's Hunger hat, ob's Durst hat oder pinkeln will, der kleine Magen macht, was je nach seiner Not. Das muss voraus man merken und man irrt sich auch und wäscht dem Kindchen dann die Windeln rein, versieht der Wäscherin und Amme Dienst und ich versah die beiderlei Geschäfte selbst und nahm Orestes für den Vater aufzuziehen. Nun muss ich sehen, dass er gestorben ist. Muss nun zum Herrn gehen, der geschändet unser Haus und meine Nachricht frohen Sinnes hören wird. Sohn, deinen Mut stark, wenn du hintrittst und es ausführst und dazu nennst Vaters Namen und sie Kind dich ruft. Nun mach schon und ende das grauen Verhängnis. Fremde Männer kamen, höre ich, brachten uns viele Neuigkeiten, aber keine guten. Den Tod Orestes würde das im Hause kund, Entsetzen triefend, Grausen weckt es leicht im Haus, sondern auch an alten Wunden krankt und altem Schmerz. Ich hörte es freilich. Was sag ich? Was nenne ich zuerst? Wie spreche ich es aus, dass es gleichkommt unserer Treue? Jetzt muss es geschehen, dass das mordende Schwert entweder hinweg von der Erde vertilgt, das teure Geschlecht Agamemnons, oder Orestes schürt Freudenfeuer und gewinnet die Stadt. Schon wird er dem ersten Feind entgehen, zum Kampf
bereit. Orestes ist der göttliche Held. Geschehe zum Sieg! Doch frage selbst die fremden Männer. Guten Abend, Pilates. Hallo, Elektra. Hallo. Was ist das denn? Wer hat denn da aufgegabelt? Wer ist das denn? Wer ist das denn? Nee. Oh. Oh. Oh, oh was? Hey, Vorsicht, das ist ein Putter, Orest. Pass mit. Hey. Elektra, was ist denn hier? Ey! Willst du kämpfen? Willst du kämpfen? Ja? Weißt du? Mach dich alle! Kannst du mir bitte helfen? Vergiss das! Ja. Geschlagen ist der Herr. Aegisthos ist nicht mehr. Wo ist Clytemnestra? Die Toten, sag ich, morden die Lebendigen. Im Rätsel auch, versteh dein Wort ich wohl. Aha, List fänget uns jetzt, gleich wie wir einst mordeten. Na gut, mein altes Mordpfeil gib mir eilig jetzt hervor. Lass sehen, ob wir siegen werden, ob besiegt. So weit gekommen ist es jetzt in meinem Leid. Oh.
Orestes. Orestes. Hallo, Mami. Dich suche ich auch. Aegisthos erhielt schon sein volles Teil. Was? Erschlagen du Aegisthos teure Kraft? Du liebst den Mann. Ha? So ruhe auch in seinem Grab. Nein, nicht. Sohn. Ja, ist gut, Mami, ist gut, ist gut. Nicht. Deine Mutter, nicht deine Mutter. Halt ein, Sohn. Nicht diese Brust. Die Mutterbrust, an welcher du einschlummernd oft mit deinen Lippen sogst die süße Muttermilch. Orest, will ich dich noch mal sehen? Pylades, was tue ich? Denk an deinen Vater! Nein, Orest, bitte! Pylades, bring die Kleine weg. Nein, nicht. Du fasst sie nicht an! Du fasst sie nicht an! Elektra, komm her! Komm her, beschütze sie! Komm her! Nicht, Elektra! Nein, nicht! Du fasst sie nicht an! Du fasst sie nicht an! Du fasst sie nicht an! Du sollst im Tod auch bei Aegisthos schlafen, den du liebst, Mami! Den Agamemnon, den du lieben musstest, hastest du! Ich zog dich groß. Und dich auch. Alt werden mit dir will ich auch. Du bei mir wohnen, meines Vaters Mörderin. Oh nein. Doch sag auch, was getan dein Vater hat. Wenn du daheim bliebst, richte nicht über die, die kämpften. Richte nicht über die, die kämpften, Mami, nee. Weil du gekämpft hast. Vom Gatten fern sein Kind, das schmerzt die Gattin sehr. Des Mannes Mühsal nährt die Stillheimsitzende. Des Mannes Mühsal nährt die Stillheimsitzende. Ja, da war sie aber glücklich, dass sie 10 Jahre alleine zu Hause gesessen und gewartet hat. So, willst du mich also umbringen, Sohn? Nein, du mordest selbst dich jetzt. So weine ich lebend an dem Grabe, denn umsonst. Vater, Schicksal stürmet auf dich diesen Tod. Liebling, kleine, guck weg, guck weg! Nein! Nein! Weh diesem Drachen, den ich geboren und genährt! Du mordetest den du nicht musstest. Gleiches leide jetzt. Seht ihr dieses Landes Doppeltyrannei? Die Vatermörder, die Zerstörer meines Stamms.
In stolzer Hoheit saßen sonst sie auf dem Thron. Und jetzt? Und jetzt? Und jetzt vereint sie Liebe noch, wer dort ihr Loses zeigt und treu bleibt altem Schwure noch ihr Bund. Vereint den Vater umzubringen, schwuren sie. Vereint zu sterben, schwuren sie. Und jetzt geschah es nach ihrem Schwur. Mich aber quält mein Schwur, meine Tat, mein Leid, all mein Geschlecht. Mich quält mit dieser siegesreichen Schuld, verflucht zu sein. Meines Herzens Entsetzen will sein Lied beginnen, seinen Tanz zum Schall der Wut. Solange Bewusstsein mir noch bleibt, hört Freunde mich an. Die eigene Mutter schlug ich tot, mit Fug und Recht. Aber ich weiß, durch meiner Leiden Übermaß belehrt von vieler Sühnung, weiß, wo zu reden recht und wo zu schweigen und wie es jetzt hier sich fügt. Zu sprechen trug mir da ein weiser Lehrer auf. Danke, Vater. Nun schläft die Blutschuld meiner Hand und trocknet auf. Hinweggewaschen ist des Muttermordes Gräuel. Es macht die Zeit, mitalternd uns, von allem rein. Viele Worte braucht ich, wenn ich all die nennen würde, die mir Gemeinschaft unbeschadet schon gegönnt. Und euch, euch rufe ich lauteren, freudigen Mundes an. Naht mir zum Beistand und ihr werdet ohne Kampf zu Freunden! Ja! Treu verbundenen Kampf bewerten! Ja! Nehmt von mir diese letzte Schuld. My funny Valentine, my sweet comic Valentine, you make me smile with my heart. You're they are laughable, baby, unphotographable. Yet you're my favorite work of Ich werde dich nicht verraten, allzeit hüter dir. Ob ich dir nah bin oder weit von dir entfernt, nie werde ich deinen Feinden Freund und gnädig sein. Denn ich gebot's, dass deine Mutter du erschlugst. Vater, Unrecht sprachst du nie. Vertrau, damit nicht Furcht bewältige deinen Geist. Und ich, die so Furchtbares von den Liebsten litt, keiner ist für mich erzürnt. Der Muttermörders Hände mich doch umgebracht. Doch weil ich mordete und solcher Vorwurf niemals stirbt im Totenreich, umirr ich schmachvoll. Da, seht im Herzen diese meine Wunden an. Orest entrinnt flüchtig, einer Hirschkuh gleich. Und mein, der Muttermörder, er entkommt. Fasst ihn, fasst ihn, fasst ihn, hetzt. Nachjagt ihm, Hetze wiederholter, jagt ihn tot. Nehmt gnädig auf mich, Schuldigen, nicht Mord befleckt mehr, nicht haftet Blut. Nein, abgestumpft nur und leer bin ich. Aber trotzdem bin ich bei euch und ich werde euch mit all meiner Kraft in eine goldene Zukunft führen. Weg hier raus, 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 weg
Agamemnon, höre nun auch wieder mich. Wohl bist du nicht zu nennen als Mitschuldiger. Nein, du allein tatst alles. Du Allschuldiger! Ach, wie das denn? Du allein gebotst Orestes seiner Mutter Mord. Ich gebot ihm seines Vaters Rache. Die frische Blutschuld wieder nahmst du. Ach, über jetzt dich. Willst du wieder rein? Nö, ich will überhaupt nicht rein. Den Muttermörder treibe ich aus Haus und Hof. Auch den des Weibes, die den Gatten erschlug? Ich sag dir, nicht gerecht treibst du Orestes fort. Von diesem Mörder lass ich nun und nimmer mehr. Mag sie verfolgen, dir zu mehren deine Mühe. Kränkt nicht an meinen Ehren mich mit solchem Wort, du. Wird man sie mir als Schande, wies ich sie zurück. Fort treibt Mutterblut mich. Nacheil ich ihm, nachspür ich seinen fliehenden Fuß. Ich aber will ihm Retter und Beschützer sein. Leute, alles niederstürzen wird neuer Brauch, wenn des gottlosen Muttermörders Schuld nicht gesühnt wird. Allzumal treibt die Menschen dieser Tat leichtes Spiel zu gleicher Tat. Ja, Mord an Mord, von Kind zu Kind, das ist doch das Problem. Genau das ist das Problem, das aber das ist ja erst vorn bin, eine große Sorge. Nicht haftet Blut, nicht mordbefleckt mehr, bin ich hier. Nein, aus Argos bin ich! Verbannt war ich! Heimgekehrt bin ich! Ich Orestes, es, euer Erlöser! Gegen mich sind, holt sie euch! Party! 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 Ich liebe euch! Ich liebe euch! Ich bin für euch da! Ihr seid mein Volk! Ihr seid mein Volk! Ich liebe euch! Keine Gesetze mehr! Nichts mehr! Ich liebe euch! Hau auf, Elektra! Hau auf! Es gibt kein Gesetz mehr! Es gibt kein Gesetz mehr! Ich liebe euch! Einen Augenblick bitte. Ja. Aber wir wollten auch prinzipiell was ändern im System. Produktionsmittel und Produktionsverhältnisse umtauschen. Du, das verstehst du? Ja, ja. Wir beide, wir... Helgos, du auch was zu sagen? Pilates? Es muss alles so umstrukturiert. Aha, sehr interessant. Vater? Für feindliches Wort, sei feindliches Wort. Für blutigen Mord, sei blutiger Mord. Wer tat, muss leiden. Ja, kenne ich schon, Papa. Mama? Und? Das gute Siege, jedem Blick unzweifelhaft. Oh, wunderschön. Ergehst das? Ja. Alles niederstürzen wird neuer Brauch. Alles. Gut. Und? Interessiert uns diese Scheiße? Nein! Party! Party! Blut! Party! Tanz!
Worte, Menschen, freut euch. Nie mehr soll Rachgier zerrütten die Stadt. Nie mehr soll Rachgier zerrütten die Stadt. Zu Siege fortan stets unser Bemühen für das Gute. Ernährt zu seiner Zeit der jungen Erde grün. Dass dieses dem Land sich erfüllt, mich erfreut schon jetzt. Dass dieses dem Land sich erfüllt, mich erfreut schon jetzt. Freue dich, Volk der teuren Stadt. Nehmen müsst ihr dies, wie wir es gesagt haben.